Here we go! Yahoo! Let's go! Mario Grand Prix. Du bist der First Player. Ja, das ist immer so. Willkommen bei Super Mario 64. Hört man mich gut? Ja. Gut, willkommen bei Super Mario 64. Es ist morgen um 2:30. Die Miro und ich haben uns entschieden. Wir die aber 100 beim 50er anfangen. 50er, okay. Die alles durch die Miro und ich haben uns entschieden, doch ein bisschen Mario Kart zu spielen. Ich bin natürlich der Toad. Toad! Oder willst du der Toad sein? Nein, ich will dich nicht Gut, ich sein. bin der Toad. Ich bin der Wario! Luigi. Luigi! Ja, wir machen es Mario Kart. Chronologisch, also zuerst fangen wir mit dem Mushroom Cup. Also Mushroom Cup. Oh fuck, fahren wie? Mit A. Du, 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 du. Richtiger Blitzstart habe ich angelegt. Mario Kart 64 spielen wir hier. Das Spiel aus der Jugend. Das Jugendspiel. Ich bin oben, der Rob ist oben, wie immer. Hat sich da schon mal ein paar Bananen geangelt. Der beste Verteidigungsschild, was es überhaupt noch gibt. Der hat gerade gewirkt gegen Luigi. Leider hat er mir den gerade Jetzt kommt abgenommen. Donkey Kong. Also es ist so, ich verliere nie, ich gewinne immer. Er ist nicht. Gold. Nothing but gold, will ich. Oh Scheiße, ich muss mich da zuerst ein bisschen an Xbox Controller gewöhnen. Dass ich da Fuck, voll in Scheissdreck rausgefahren. Dass ich da nicht irgendwie. Oh Scheiße, ich habe meinen eigenen Panzer abgeschossen. Gibt's das? Oh! Njau. Achtung, es kommt einer. Weißt du, er ist schon fies, er ist schon ein Pilz, er ist schon genug Ich probiere schnell. dich zu verteidigen. Also. Oh, wow, er hat ja hier Bananen gelegt, das war bei euch gewesen. Schon wieder Bananen. Also Computer ist in jedem Mario so, sie cheaten gegen Schluss, sie haben die geilste Item. Oh, Scheiße. Ich bin immer noch vorne. Startziel-Sieg. Jetzt bin ich zuerst mal die Führung abgegeben, nach einer halben Runde. Und jetzt bekomme ich drei rote Panzer. Aber das ist nicht Sorry, gerade fair Bro. gewesen. Sorry, Bro. Ja, als erstes mit drei roten Panzern. Nein, ich bin extra schnell Zweiter geworden. Und ich fahre gerade durch Bananen. Ja. Banana Rama. Ich sollte schnell warten, bis der Wario vorkommt, kann dann nicht besser pangen. Komm, Wario, komm. Ja, ich ficke nicht beide. Zuerst mal der Wario. Okay, sorry, Luigi. Ah, der Wario auch, ne? Ah ja. Das Game. Das vier. Es zerstört Freundschaften, es zerstört Controller. Es Und, Ja, Freundschaften. Wow, wieso hast du einen Blitz als Zweiter? Das habe ich gemeint Ghost, mit das Ghost. Game. Nimm Ghost. Kann ich Ghost nicht nehmen, wenn ich klein bin? Das Game cheatet. Nein! Ausgewichen. Jetzt hätte ich Ghost. gefahren. Wow, und ich bekomme drei Pilze als Ghost. Yes! Nein, jetzt ist noch mein. Ja, jetzt bin ich die Zweite. Das ist kein Ding. Speed! Hey, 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 Wario, Wario, Wario. Speed, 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 Speed. Ich baue jetzt den Pilz extra, wo sie da irgendwie etwas reincruisen, was schon noch möglich könnte. So wie ich. Speed! Nein. Best! Toad gewinnt. Ja! Wario wird noch getroffen und der Luigi schafft es ganz knapp auf Platz 2. Wow. Trifft. Easy, Erste Strecke, was sagst du da? Ja, hure lame. Hure lame. Es ist wirklich langweilig. Ja, aber das ist normal. 9 Punkte für mich. 6 für mich, es liegt noch alles drin. Also wenn du gegen mich spielst, liegt eigentlich nie etwas drin. Das Du wirst sehen wir immer dann noch im gewinnen. Verlauf von diesem letzten Jetzt kommt eine Play. ziemlich gute Bahn. Kumu Weide. Schlechter Start von mir. Wo mein Controller hat abgestellt hat, dann bin ich so schlecht gestartet. Scheiße. Ja, wird das ein schlechter Platz für einen Rob? Nein, sicher nicht. Weil ich bekomme jetzt gerade einen Stern. Schau mal von hinten auf. Peach. Nicht bereicht. Donkey Kong. Der geht jetzt gerade powdern. Nein, nicht bereicht. Mich nicht. Luigi bereicht. Ah! Und schon wieder bin ich erst. Und dann kommt mit einem roten Panzer. Und verwünscht kein Item. Und ich habe einen Blitz. Ist mir gleich. Nein, ja, nein. Leider niemand können überfahren, dafür kann ich jetzt meine Führung ausbauen. Ich bin überfahren worden von einem kleinen. Panzer hin. Nein, schaut nicht das an, der Yoshi überfährt mich und ihn. Noch die Banane lecken. Also die, die hier No Risk No Fun leben, oder Leroy Jenkins, wie man im Gamerspruch sagt, können über die Maulwurfslöcher drüber fahren. Aber eben, wie schon gesagt, das ist ein riskantes Spiel. Ich bin zu faul, die Items mit Z hinten dran zu behalten, wegen dem tun sie immer abführen. Oh, wow. Maulwurf Crash und ich bin nicht mehr vorne. Vorne ist jetzt der Wario. Wow. Glitsch mich da durch. Wario. Das ist Und du hast natürlich den Stern, den kannst Nein, natürlich grün. Drei rote Panzer. Bam! Oh, Blitz. Also das ist noch recht gut in diesem Mario Kart. Man verliert Items und das Zeug nicht, wenn es einen Blitz gibt. Das begrüße ich eigentlich. Begrüßt es. Oder feierst es? Ich feiere es. Also nein, ich finde es noch fair, irgendwie auf eine Art. Für Runde habe ich noch Zeit aufzuholen. Das ist die letzte. Scheisse. Aber ich habe dir jetzt gerade ein bisschen geholfen, indem sie die hinter mir Ich habe es gerade gesehen. geschnetzelt haben. Und dann stellst du wieder locker auf Platz 2 schaffen, falls ich keine Fehler mehr mache. Er kann sich... Nein! Nein! Boah! So schnell kann in diesem Game gehen. Ja! Ja. Zweit! Also das Beste noch rausgeholt. Der Miro hat mich schon mal Punktgleichstand erzielt jetzt. Mit dem, dass er mich noch schnell abgefangen hat und ich leider in den Maulwurf reinfahre, was sich übrigens nicht abgezeichnet hat. Ja, also, no risk, no fun. Ja, ich dachte, ich könnte... Ich bin mal 8 gewesen. Oder 6. Ja, ich auch am Anfang. Also musst jetzt gar nicht so tun. Mein Controller hat übrigens schon wieder abgestellt. Du hast es aber leider bemerkt. Oder zum Glück bemerkt. Habe ich echt leere Batterie. Das finde ich eine richtig geile Jetzt Copa, Copa, Tropa, Popa, Beach. Eine Strecke wie zugeschnitten auf den Tod. Nein. Richtig driften kannst du eben hier noch nicht. Ich bin eben ein Drifter. Es nützt eben noch nicht. DK. Nicht der Donkey Kong, sondern der Drift King. Also es bringt dir ganz wenig Geschwindigkeitsvorteile, wenn man in Kurven rumfährt. Aber da gibt es zwei Abkürzungen. Wenn man einen Pilz hat, kann man hier links durch und sonst geht man einfach hier rechts hinten durch. Ist noch ein bisschen schneller. Man muss einfach schauen, dass du nicht so ins Wasser oder in die Krebse reinfährst. Und auch wenn du in die Krebse reinfährst, ist das nicht so schlimm. Das Problem ist nur... Warum ich wieder zweit bin, das ist das Problem. Wo ich erst bin. Das ist das Problem. Also ich glaube, wenn man dort oben drauf das Item geht, und ich es zwar lange noch nicht geglaubt, aber ich glaube, man bekommt immer einen blauen Panzer. Was immer das erste zwar nicht viel bringt, aber ja. Jetzt habe ich einen Pilz, jetzt seht ihr gerade, wie ich dort die Abkürzung wird anwenden. Ich spare jetzt extra den Pilz. Der Rob ist übrigens oben. Ja, ich bin oben wie immer. Oh, jetzt kommt er mit drei roten Panzern, die bitte nicht abführen. Die probieren mich da irgendwie dran zu stecken, er schiesst in die Wange. Jetzt hat er gerade sicher Kontakt zu mir, nein, noch nicht gerade. Schaut einfach jetzt gerade schnell mir zu. Also, ihr könnt auch mir zuschauen, wenn jetzt der Wario probiert zu schnetzeln gemacht hat. Aber ihr könnt auch mir zuschauen, wenn ich die geile Abkürzung nehme. Wenn ich es schaffe, ist nicht so einfach. Jetzt gehst du einfach hier auf die Schanze zu. Oh, fast verkalkuliert, aber das ist natürlich ganz classic geschafft. Drifte hier raus, durch die Palme durch. Nehmen wir hier wieder ein Item und schaut mal meinen Vorsprung an. Schaut den Vorsprung an. Das ist einfach ein erfahrener Mario Kart Spieler, der so gut fährt. Und in dem Fall bin ich eigentlich schon fast unschlagbar vorne. Nein! Ich versau es im Fall, ich bin viert. Ich bin fünft. Jetzt kann ich die Yoshi überrunden, wenn ich es schaffe. Das ist zwar eigentlich eher unwahrscheinlich. Ich mache jetzt no risk, no fun. He. Leider kein Item verwünscht. Nein, die Krabben! Ich muss da wieder den Weg hier nehmen. Hey, was läuft? Ich räume das Feld gerne von hinten auf. Von hinten ist immer gut. Voll frontal. Das kann ich so abkürzen. Sieg! Sieg! Und jetzt würde ich gerne den Zeitvorsprung, den ich gerne sehen. Peach ist dritt. Jetzt bist du dritt. Zweit kann immer noch werden. Der Wario schlägt zweit. Go, go, go! Schieß, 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 schieß! Okay, schon passiert. Ah, Blamage. Aber checkst du das? Beim Wario zeigt es 5 an. Gell? Wer ein Pack. Der Wario und der Mario sind beide fünft. Was für ein Fehler. Also seht ihr das? He? 20 Sekunden habe ich Vorsprung gehabt. 20 Sekunden. Ja, ist gut, wir haben Auf einer Fahrzeit von irgendwie 2,5 Minuten 20 Sekunden, das müssen wir jetzt erstmal schaffen. Und jetzt kommt das lameste Land von allen. Ich habe es wirklich absolut nicht gern. Du Es kannst ist noch gerne abschießen. The Desert. Es ist wirklich so lame. Das Einzige, was es ein bisschen aufheitern könnte, sind die Züge, die hier oben durchfahren. Also von dem Göpp, mein Lieb. Aber eben, da gibt es ohne Waggons. No. Nett wie ich bin, schiesst die extra nicht ab. Ich schiesse nicht gegen hinten. Okay, ist nicht gegangen, sorry. Ich habe wirklich gegen hinten probiert abzuführen, es geht Ich glaube, es geht auch nicht. Nein, es geht gar noch nicht. Ich schaffe es noch nicht vor die Macke durch. Oh, jetzt habe ich einen Pilz. Kann man richtig gut hier einsetzen, zeige ich wo. Was ist dein Lieblingsland von diesem Göpp? Von dem? Ja. Im Koopa Seas. Koopa. Cooper. Koopa, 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 Koopa. Choppa, Koopa, Koopa. Beach. Doch auch nicht. Er muss einfach die Beach. Übrigens, schau hier. Kannst du noch recht gut drüber einsetzen. Das ist eine kleine, kleine Abkürzung. Aber schau, der Wario, der ist immer noch an mir dran. Schiess mal! Oh. Oh, merci. Bitte. Die folgen wir hier recht behindert. Und hier recht eine lange gerade Strecke ist, gibt es einen schönen Panzer gegen hinten. Kommt hier schon. Bringt aber nichts. Geben wir einen gegen vorne. Verteidigung, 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 Verteidigung! Zweiten gegen vorne. Nein! Wieso Verteidigung? Dann bekomme ich einen scheiß Pilz. Der kommt mir jetzt holen. Scheiß Panzer. Bitte. Ja. Zum Glück kann ich den Pilz kann ich schnell wieder abspeeden. Ja, da die Werbebande. Luigi, Yoshi. Maristar. Oh nein, in eine Banane reingefahren. Das Item-Spektrum. Jetzt habe ich fast Item gesagt, Mann. Das Item-Spektrum Nein! von diesem Game ist Nein, relativ hast du klein. jetzt einen Fail Hast du gesehen? den Blitz abgelassen? Ja, Wieso hast du einen Blitz als Zweiten? Frag mich das nicht. Mich kannst du nicht überfahren. Wollte ich auch nicht. Aber das Item-Spektrum, Shot. So. Nintendo. Das Item-Spektrum ist ziemlich klein, es gibt nicht so viel. Es gibt wirklich nur Panzer, grüne und rote, 3 und 1. Es gibt Bananen, 1 und 5. Hör auf! Es gibt. Sorry, Ja, jetzt wird die zweite. Viert! Alter! Es gibt Blitz, es gibt Geist, es gibt Stern. Es gibt gibt's den Ding schon? Der. Was? Wenn du erst bist, hast du Der blaue Panzer, ja, den gibt's auch. Ist aber ziemlich useless, weil du kannst ihn wirklich nur abführen, wenn du auf einer geraden Strecke bist, geht er immer in die Wange und das ist relativ nervig, weil es ist ein recht gutes Item. Man bekommt es viel, wenn man hinten noch ist und das scheisst ihm natürlich an, wenn man so ein schlechtes Item hat. Ah, und die umgekehrte Fragezeichenbox, du. Die habe ich gerade, per Zufall. Ich lege genau eine vor das Ziel. Pass auf, dass du nicht reinfährst. Hey, fickt mich doch. Dritt. Längt euch das für den zweiten Tod Gesamtrang? Nein, ich könnte schwer werden. Ja. Und? Wieder um 3 Sekunden Vorsprung geholt. Ja, das es längt. ist knapp. 33. Leider kein perfekter Sieg, es tut mir leid, he, wegen dem blöden Maulwurf. Aber trotzdem. Jetzt kommt noch die Siegerehrung, die zeigen wir einmal. Siegerehrung ist schon für nichts, he? Könnte man eigentlich nachher rauscutten. Ja, nein, die müssen sein. Einfach Cut und nachher mit so... Nein, jetzt das erste Mal zeigen. Ja, aber nachher machen wir so Cut und dass man noch sieht, wer gewonnen hat, oder? Dun, Was das dun, dun. bedeutet. Da kennen wir unser Land aus einem anderen Let's Play. Ja, wunderbar. So, wer ist erst? Donkey Kong hängt dort hinten noch. Ja, der Ding ist der vierte Platz. Wenn man ganz schlau fährt, wenn man ja fünft wird in diesem Game, muss man das Rennen wiederholen oder muss abbrechen. Und wenn man aber ganz schlau fährt, schafft man es, dass man auf dem vierten Gesamtrang ist am Schluss. Dann steht man einfach hinter der Tribüne und schaut den anderen zu. Ist noch Und nicht jetzt spuckt der etwas aus. Was ich mich immer frage, wie kann der kein Fisch, wie kann der fliegen? Gold. Nintendo. Gold. Gold für den Toad. Prime at the end of the part. Okay. Okay, in dem Fall, das wär's gewesen für unseren ersten Mario I'm the best! N64 Da sieht man noch. Part. Number one. Gut. Dann verabschieden wir uns. Und bis nächstes Mal, wenn es wieder heisst Mario Kart 64. Mit dem 100er Cup. Auf Nein, Deutsch. nicht einmal. 50, wir machen 50, oder? 50er fertig. Ja. Also gut, in Stimmt. dem Fall bis nächstes Mal, wenn es wieder Peace. heisst Mario Kart 64 auf Schweizerdeutsch. Genau. Peace! Ja, easy, oder? Warum besiegst du mich einfach? Wie hure gut bin. Ich habe nie gesagt, es ist einfach. Game over!